Wenn wir in so eine blöde Därme gefahren sind, ich wollt ja eh nicht mit, ich wollt, ich wollt, ich sag Elke, bitte los mit daheim, das war ja gar nicht passiert, wenn ich nicht mitgefahren war, weil ich daheimbleiben, hätt ich den Deckel nicht acht Wochen angegeben, nicht, hätt ich, in so eine Därme, was mach ich dort, Elke, ich möchte, na, geh vor mit, sag ich, was mach, Elke, was tu ich in einer Därme, ich hab daheim eine neue, ein Boot hänger, warum muss ich fortfahren, erklär's mir, ich versteh's nicht, Därme ist super, da können wir ein bisschen Wellen essen, sag ich, warum soll ich Wellen essen, glaubst du, ich mag das Salz in der Pappen, wenn ich Wellen essen, wollen die, da die ans Meer fahren, oder, ich will das nicht, Möchte feste Nahrung Was machst du in einer Därme, was machst du in einer Därme, du kannst sitzen, schwitzen, fressen, boden, schlafen, schwitzen, fressen, boden, schlafen, dampfen, schwitzen, fressen, boden, dampfen, schlafen, schlafen, frissen Das kann ich daheim auch, da muss ich nicht fortfahren, oder, da rennen sie alle immer dumm in der Därme, ich bin Box, nicht, da komm ich rein, da rennen sie immer dumm, die Frotechen-Chillers, mit ihren weißen, nicht, sind sie immer, nicht, in der Pappdatzmannstour Vertracht, rennen sie alle immer dumm, nein Ich stehe da drinnen, denke mir, was ist denn da, bin ich auf dem Gedenkwandertag vom Udo-Jürgens-Fangclub, oder ... Ich halte das nicht aus, ich halte das nicht aus Und dann denke ich mir, gehst schwimmen, tust ein bisschen was für deinen Körper, machst ein paar Schwimmen, schwimmst ein paar Länge, was für Länge, da kannst du nicht mal abraden, kann schwimmen, Da wird nicht geschwommen in den Becken, da wird trotscht, da wird getratscht, da steh'n gans im hüfttiefen Wasser. Was heißt im Wasser? Da steh'n gans schon bei der Niro-Stirn, wo ist eine Gäste, ja? Steh'n gans schon als Zellulite-Palett mit der Bode home, steh'n gans da innen, ne? Da wird trotscht, da rennt die Schnadern. Entschuldigen Sie, na, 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 sag' ich, ja, ich möcht nur schwimmen. Du magst ka Tempo, bei jedem Tempo trug ich a Problemzone weg, ne? Ich mock's nicht. Natürlich, man kann sich schon Platz schaffen im Wasser, ist keine Frage, ne? Man muss nur wissen, wir, ne? Die haut dann immer ein Schokoriegel ins Becken, ne? Dann schwimmt er dann, ne? Da leert sich das Becken. Richtig eskalieren tut's ja erst, wann ich frei ist, ne? Also, da ham's schon g'spima, ne? Ja, ich mach schon so Sachen, ne? Wenn ich ein bisschen under-entertaint bin, dann wär ich so verhalten, so genell. Dann fahr' ich mir so Sachen ein, da schau' ich, wie ich mir selber einen Spaß machen kann, ne? Dann fahr' ich mich Lisa, lass' ich-